Wenn ich fahre, habe ich vor allem sehr viele Songs in meinem Kopf und ich frage mich wie das sein kann, dass ich in meinem Kopf ganze Lyrics habe, ganzen Texts kenne und das total gut wiedergeben kann, aber wenn ich meinen Mund aufmache, dann kommt es so, mau, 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 raus und das ist so bescheuert, aber ja, ich habe ganz viele dumme Sachen im Kopf, wenn ich Fahrrad fahre und ich bin sehr, sehr einfach da, also ich habe da überhaupt kein Problem, irgendwelchen Bauarbeiten, irgendwas zu schreien, um dann auch was zurückgeschrien zu bekommen, also es ist wirklich oberflächlich, wie wie ein Kind, genau, ich bin, ich habe kindische Sachen im Kopf, wenn ich fahre.